Pirk-System, Euklid-Galaxie von Bar. Schwarzes Loch entdeckt. Dein Schicksal liegt im Jenseits. Kann ich da jetzt irgendwo speichern? Ja, uns wird ja nix anderes überbleiben, oder? Ja. Hindurch mit uns! Denethor-System, neue Entdeckung. Ach du Scheiße. Schwarzes Loch. Technologie offline. Effiziente Düsen kritisch beschädigt. Technologie aufgeladen. Hä? Ich war der festen Überzeugung, dass da jetzt der Raumschiff-Kommunikator was will von mir. Was ist das? Was haben wir da unten? Beschädigter Planet. Na gut, das hört sich schon sehr erwartungsfreudig an. Da gibt's nur den einen Planeten und da soll ich mein Schicksal finden, oder was? Spiel, du bist ja ganz lustig heute. Majoris, na bitte. Aber nur los ist da nix. Wo? Anzug-Upgrade. Die Scheißer kosten jetzt schon 170.000. Ich wart eigentlich nur mehr drauf, bis das Spiel dann so verändern oder bis das Spiel dann so weit haben kannst, dass du dein Schiff auch noch als Schrotthaufen herrichten kannst. Mega. Ja, aber da ist ja nur, achso, da ist eh Meer. Was ist denn da hinten? Eiskalter Planet. Wiederverwertbarer Schrott, Frostkristall, Kupfer, Dioxid, Natrium. Okay. Ah, da ist die Frachterflotte. Tja, jetzt stellt sich für mich halt nur grad die große Frage, wo soll ich da mei Schicksal finden, hä? In einem Geschwulst aus nix. Chorus, aber obwohl, ich muss sagen, der Planet fast, der Planet, ja, den besorgen wir uns. Handelsfrequenz, der will handeln. Konvergenzaugen beobachten. Ja, ja, Konvergenzaugen, bla bla. Obwohl mir seine genauen Absichten unklar sind, scheint der Händler Geschäfte machen zu wollen. Ja, bitte. Ja, dann lasst Lucky Lucky. Du hast ja nix Gescheites. Weißt was, wir könnten aber mal was verkaufen. Wenn's jetzt so deppert ausschaut. Ja, du Trottel. Den können wir verkaufen. Den können wir mal verkaufen. Ja, ich glaub, Raumschiff-Inventar, das bissel Gold verkaufen wir. Weißt was, davon kriegen wir jetzt demnächst eh wieder genug. Den müssen wir noch zlegen. Platin, mit dem kannst du eigentlich auch nix anfangen, außer handeln. Oder? Weiß ich jetzt nimmer. So. Dreckiges Fleisch. Rohes Steak. Ja, wir brauchen ein bissel an Platz, das hilft ja nix. Konvergenzwürfel. Diwasserstoffgelee. Die fleischigen Stücke, das können wir auch verkaufen. Und von denen haben wir noch so viel. Das können wir auch wegtun. Danke, Meister der Pudelmütze. Wo war denn jetzt da der depperte schöne Planet? Da irgendwo. Das warst doch nicht du. Eisiger Planet. Okay, das ist das. Noyos Sigma. Grünlicher Mond. Grünlich, das wollt ma ja eigentlich. Nur frage ich mich, wir haben eigentlich gesagt, dass ma die Artemis-Reihenfolge so weit machen, dass ma irgendwo zu die Dings dazukommen, zu die Ingenieure oder zu die Techniker, was das da immer sind. Das müssen wir jetzt mal uns einmal anschauen jetzt. Hilft nix. Bitte land einmal. Landung, du sollst landen. Du sollst landen in London. London landen, dankeschön. Holla. Ja, danke, Spiel. Mei, ich habe ein Zuhause gefunden. Scheiße, ist das doch schön. Das ist ja wirklich was Schönes da. Boah. Der kleine Mond, der gfallt ma. Vielleicht finden ma jetzt noch ein Stück, dann werren ma uns da a schöne neie Basis aufbauen. Genau. Stopp! Stopp, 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 stopp. Stopp. Land da bitte nochmal. Ich habe Bauplatz gefunden. Yay! Wart amal, wart amal, geht das überhaupt? Chromatisches Metall und ich hab kein Kupfer dabei. Ui, oder? Wart amal. Wo steht denn das dabei an? Kupfer hätt ich ja. Technologie aufgeladen. Kupfer. Wir brauchen eigentlich eh nur 30. Ah, das is aber verdammt knapp. Hinein in den Exo-Anzug. Jetzt schauen wir, ob wir das bauen können. Ja! Kurzen Augenblick, kurzen Augenblick. Terrainmanipulator. Abbauen. Na. Impulswerfer. Erschaffen, glätten. Au! Na ja, für das, was wir brauchen, reicht's. Weil dann hätt ich gsagt, wart amal. Ja, daher. Boah, voll geil. Also der Planet gfallt ma, da bleiben ma. Bewohnbare Basis. Suche nach kartografischen Archiven, bla bla bla, Ort beanspruchen. Hä? Boah, da wär ich komplett geil dabei. Wart amal, jetzt möcht ich was ausprobieren. Wart amal. 990, in Ordnung. Ja, es is halt nur schad. Es is halt wirklich nur schad. Also, ich tat's ja gern am PC spielen. Aber nur hab ich leider, ja, Mei PC mag das Spiel einfach net. Tut mir echt leid. Da haben wir so Wände. Wart einmal, das möcht ich jetzt ausprobieren. Nur darfst du halt bei mir keine Meisterwerke erwarten. Ich bin da eher pragmatisch denkend. Und ob jetzt da irgendwas nach Physik gebunden ist und in der Realität einstürzen könnte, das ist mir eigentlich auch scheißegal. Mal, haftet das jetzt da? Ja, sehr fein. Dann haben wir da Tür rein. Ja, voll geil. Wart einmal, irgendwo haben wir noch. Haben wir? Na, Glas haben wir net. Was brauchen wir fürs Glas? Silikatpulver, glaub ich. Oder Silikat oder so irgendein Scheiß halt, was weiß ich. Kleine Legierungsplatte, Glasplatte, bla bla bla. Was haben wir da noch? Ja, ich glaub, da werden wir jetzt einige Tage beschäftigt sein mit dem Scheiß. Was ist das? Würfelförmiger Glasraum. Sagt mir gar nix. Fundamentstrebe. Okay. Konstruktionsgegenstand, strapazierfähige Kompositbodenplatten, zugeschnitten für würfelförmige Räume. Hattest du. Dann machen wir da zu. Machen wir da zu. Machen wir da zu. Okay, jetzt haben wir da mal finster. Genau, das wollten wir ja. Flora-Behälter. Wisst was? Wir bringen da jetzt einmal Licht in die Sache. Ja, ist net viel, aber es ist pragmatisch, genau. Mehr wollt mer eigentlich net. Mei, da können wir uns ja richtig austoben. Impulswerfer, Minenlaser. Ja, genau, so stell ich mir das vor. Jetzt möcht ich was anderes schauen. Wart einmal, was gibt's denn da noch? Wie du siehst, ich bin sehr, sehr schlüssig. Also ich bin sehr so überzeugt von dem, was ich hier tu, Scheißen, dass ich von Anfang an mal net weiß, was ich tu. Löschen. Gesundheit, Entschuldigung. Ich wollt das net ins Ohr rotzen. Sicher net. Was haben wir da? Wart einmal. So. Na, du. Wart einmal, wie geht denn drehen? LB. Das ist das da. Also jetzt hab ich da wieder nachdraht. Komm ich? Genau. Dann hab ich gesehen, gibt's da eine einzelne Legierungstür. Wann die da herpasst, fries ich zwa Besen. Net so wieder cozy an. Wenn ma von da weg, wart einmal, da gibt's ja kleine Legierungsplatten auch. Einmal. Zweimal. Können wir das da an die Treppe auch anklabustern? Na. Hä? Also irgendwas funktioniert da absolut net. Oder soll ich das mit die Großen probieren? Das weiß ich eben net. So, jetzt schauen wir uns das da mal an. Weil das können wir aber so lassen. Schön in die Natur mit eingebettet. Ach, ist das herrlich. Boah, da müssen wir aber einiges. Wart einmal kurz. Wart einmal, wart einmal, wart einmal. Bua, du bist a fester Trottel. Das kann ich jetzt net auch versprechen. Magnetisiertes Ferrit. Da sollten wir uns auch was Eigenes bauen dafür. Ja, mach dich gleich mal drauf gefasst, wir sind in den nächsten drei, vier Ausgaben jetzt sicher da beschäftigt. Aber das ist mir eigentlich relativ egal. Weil das haben wir eigentlich baut, haben wir noch nie. Nö. Jetzt fürs Let's Play außerhalb hab ich immer wieder ein bissel was probiert. Aber sonst. So. Ah, da brauch ich die kleine Wand. Wart einmal. Diese da. Ja, du sollst die da herdrahn, du. Einmal. Spiel. Wart einmal. Muss ich das anders sagen? Wieso? Ich mein, jetzt willst du mich aber verarschen, oder? Der kleine Geckscheißer kommt da net einer. Nö, der kleine Geckscheißer geht da net einer. Ja, das schaut auch scheiße aus. Weißt du was? Mir werren da einfach e zweite Treppen hersetzen. Wenn sich das ausgeht. Ja, cool. Das passt. Na bitte, der kleine Geckscheißer passt net durch. Legierung, da brauchen mer Fenster wieder dazu. Aber is eh wurscht. Da heroben im Dunkeln is gut munkeln, das lassen mer gleich so. Einmal, zweimal, dreimal, viermal, fünfmal. Ich will das jetzt nur mal experimentellowitsch, probierowitsch. So. Wie schaut denn das jetzt aus? Naja. Da war wieder ein super Ingenieur am Werk. Den werde ich das nächste Mal, wann ich ihn sich, kündigen. Ja. Wann ich nur Ferrit hätt oder so irgendein Scheiß, dann kunnt ich ja da ein Dings basteln. Ein Dings halt. Genau. Dann stellen mer da in die Ecken. Na. Grüner Wandbildschirm. So, damit unser kleiner Geck so tun kann, als ob. Wandventilator. Ah, da fehlt uns was. Leichter Tisch. Geil. Ah, du kommst da her. Ah, du kommst da her. Das is jetzt einmal alles einmal so richtig schön. Ja. Natrium fehlt uns wieder, ich werd gleich narrisch da. Da fehlt uns auch wieder was. Machen mer so. Wird das da ein bissel wenigstens schön leicht, der Scheiß. Bodenmatte. Sternenseide. Wo krieg ich denn den Scheiß schon wieder her? Willst mich verarschen, Spiel? Sechseckiger Tisch. Das kann ich reden auch schon nimmer. Vor lauter Klabusterbeeren. Flagge 2, Dekoration, was haben mer denn da? Geile Wandposter. Weißt was? Wir haben ja einen Geck. Ja, aber wohin? Na super, das schaut scheiße aus, ehrlich. Was ist das? Korvax Wirbelposter. Ah, das geht sich da aus. Flugroutenposter. Na her da damit. Was ist das? Goldenes Geck-Poster. Mehr hat er da eh net. Kreaturenmotiv, kuriose Faunamotiv. Naja. Egal. Und wieso ruckelst du jetzt, Spiel? Bist du Moped, 5 FPS, is des geil. Jo, ich hätt gsagt, wir machen da das nächste Mal weiter, a bissel mit dem Bauen. Geil. Wir machen da a bissel weiter mit dem Bauen und da werden wir uns was aufbauen. Genau, auf so einen Planeten hab ich gesucht. Da is ruhig, er is grün und wie du siehst, scheißende Kreaturen haben wir auch. Genau. Also dann, bis zum nächsten Mal. Baba.